Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Today, me and my friend Kati will be taking you on a shopping tour to DM and we will teach you some practical vocabulary for your next shopping tour at DM or Rossmann. DM and Rossmann are German drugstores or so-called Drogeriemärkte. Being able to find what you're looking for in those stores more efficiently brings you one step closer to feeling less like a tourist and more like home. And if we haven't met yet, hallo und herzlich willkommen bei Speak Fluent German. My name is Salome and I'm a certified native German teacher from Frankfurt. My mission with this channel is to help you become confident and conversational in German so that you can navigate daily life situations smoothly and with ease. So if this sounds good to you, then make sure to hit the subscribe button and the notification bell so you don't miss any of my weekly lessons on practical situations like these. Alright, when you're visiting one of these drugstores for the first time, you might feel completely overwhelmed by the huge selection, and the way things are organized might be different from drugstores in your home country. So, in order to ask where something is, you need the verb finden, which means to find. Repeat after me. Finden. Finden. Now, if you want to ask where do I find, you need the question word wo, which means where. Repeat after me. Wo. Wo. Not to confuse with who. This is actually a common mistake German learners make, and if you want to know more about the common pitfalls, then definitely check out this video right here. Alright, now let's put everything together. Repeat after me. Wo finde ich? Wo finde ich? Now you can simply use this phrase and fill in anything that you're looking for at the end of the sentence. For example, das Duschgel is the shower gel. Wo finde ich Duschgel? Wo finde ich Duschgel? Or das Deo, which is the deodorant. Das Deo. Wo finde ich Deo? Wo finde ich Deo. Die Gesichtspflege, the face care. Wo finde ich Gesichtspflege? Wo finde ich Gesichtspflege? Alright, next I'm going to take you to the drugstore with me to help you expand your vocab. Bist du bereit? Los geht's! Hallo, heute nehmen meine Freundin Kati und ich euch mit in den Drogeriemarkt. Der Drogeriemarkt. Die Kette, zu der wir gehen, heißt DM. Kati und ich brauchen ein paar Sachen, also lasst uns keine Zeit verlieren. Was suchst du denn? Ich suche Haarfarbe in einem Braunton. Die Haarfarbe. Haarfarbe in einem Braunton. Da haben wir ja hier die volle Auswahl. Hier könnt ihr die Auswahl sehen. Es gibt so viele verschiedene Farben. Die meisten sehen sich aber sehr ähnlich. Am häufigsten kommen Blond, Braun, Brünett, Rot und Schwarz vor. Als nächstes braucht Kati noch Haarpflege. Die Haarpflege. Was suchst du denn, Kati? Ich suche eine Haarmaske mit Protein drin. Die Haarmaske. Auch an Haarmasken gibt es hier eine riesige Auswahl. Für alle Probleme ist etwas dabei. Hier sind welche für geschmeidiges Haar. Geschmeidig. Kati hat ihre Maske gefunden. Sie enthält Keratin und Öle. Und für mich suchen wir jetzt noch ein Shampoo, Abschminktücher, eine Haarspülung und ein Gesichtsreinigungsgel. Los geht's! Das Abschminktuch. Die Spülung, das Gesichtsreinigungsgel. Als erstes gehe ich zu Shampoos und Spülungen. Hier haben wir das Shampoo und auch die Spülung. Das hier nennt man Spülung. Pflegende Spülung. Ich glaube, das hier habe ich noch nicht ausprobiert. Ich probiere das jetzt einfach mal. Steht auch dran, dass es neu ist. Wir nehmen jetzt hier ein Shampoo und eine Haarspülung. Perfekt. Gar nicht so einfach, die Sachen zu finden bei dem riesigen Sortiment. Das Sortiment.
Hier haben wir Feuchtigkeitscremes, aber keine Gesichtsreinigungstücher. Schauen wir mal im nächsten Gang. Und dann folgt noch ein Reinigungsgel. Und sonst schon mal dieses hier. Gut, ich glaube, dann haben wir alles. Jetzt noch zur Kasse, um zu bezahlen. Die Kasse. 17 € bitte. Drei. Dankeschön. Ja, tschüss. Gleichfalls, danke. Wir packen schnell noch unsere Einkäufe in unseren Einkaufsbeutel und dann verlassen wir den Laden. If you found this lesson useful, then let me know by smashing the thumbs up button. This really helps the channel to grow, and also comment below how it's going for you with daily life in German. Are you able to navigate these situations, or what are you struggling most with? Alright, I'll see you again next week. In the meanwhile, check out these two videos right here to become confident and conversational in more real-life situations. Das ist alles für heute. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Tschüss!